Die Maus muss klatschen, der Bippus muss schön an den Like-Button ranklatschen. Alter, schön flatsch, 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 Kommentare muss es geben. Das geilt die YouTuber auf, du. Oh, wenn unten schön klatscht und die Amazon links. Da sag ich immer, lass Dampf ab. Kurf nur schön über mein Reffling. Kurf nur schön ein. Oh, nee, da schämen sie sich. Weil da unten schön durch Fensterkohle reingedämmelt kriegen. Die YouTuber, Alter. Ohne Spaß, Alter.